jetzt mitraten. Ihr könnt eure Gehirnzellen eine Runde Achterbahn fahren lassen. Für dieses Quiz darf ich 2 Menschen auf der Bühne begrüßen, die hier über die Jahre das ein oder andere Easter Egg im Park versteckt haben. Unter anderem zum Beispiel ein Graffiti in der Stuntshow oder aber auch dieses Kultfahrzeug hier neben der Bühne. Niemand kennt sich besser mit Freizeitpark aus. Vielleicht ihr, das testen wir gleich. Aber sie sind auf jeden Fall Profis in der Branche. Und deshalb wollen wir natürlich jetzt mal testen, was ihr so wisst. Und ihr könnt natürlich mitraten. Es kommen aber nur ein paar Kandidaten auf die Bühne. Aber dafür brauchen wir natürlich unsere Lieblingsfreizeitpark-Blogger. Dafür bitte ich einmal Uschi und Bro von Ride Review. Mahlzeit, herzlich willkommen im Moviepark Germany! Ja, schön, dass ihr da seid. Wie mit allen Künstlern hier auf der Bühne machen wir natürlich ein kleines Interview. Ich hoffe, ihr seid bereit. Ihr begleitet den Park ja jetzt auch schon relativ lange. Was ist denn so euer Highlight aus 30 Jahren Parkgeschichte? Wie möchtest du aus 30 Jahren Parkgeschichte ein Highlight picken? Als wir uns kennengelernt haben, warst du noch in der Ausbildung in einer Maze als leichtes Mädchen. Das auch. Und wir haben so viel Easter Eggs hier im Park irgendwie platziert. Wir waren so viel Backstage. Also das ist alles einfach wie im Film. Also ganz viele kleine Highlights. Unser Auto steht hier. Also wie verrückt ist das? Ja, das habe ich auch direkt mit angekündigt. Was würdet ihr denn sagen, ist aus eurer Sicht einer der wichtigsten Schritte in der Parkentwicklung gewesen? Zum Beispiel eine Attraktion. Also ich glaube, dass die Moviepark Studio Tour dieses ganze Film-Studio-Thema komplett nochmal on point gebracht hat, die alten Sachen mit den neuen verbunden hat. Ja, ich habe mir schon fast gedacht, dass ihr auch die Studio-Tour nennen werdet. Habt ihr denn hier im Park eine Lieblingsattraktion? Fun Helsing's Factory. Boah, meine auch. Grüße gehen raus an Walter Deckers. Ja, dann würde ich sagen, ihr seid bereit, die Leute hier zu testen. Und ich übergebe mal an euch, damit wir auch Kandidaten bekommen. Danke. Hallo. Ich bin auch da. Möchtest du? So, wir brauchen Leute fürs Quiz, oder? Ja. Ja. Wir können die Fragen nämlich selber gar nicht beantworten. Also das Ding ist, wir brauchen 4 Freiwillige, die mit auf die Bühne kommen. Ihr werdet 1 gegen 1 antreten in einer Vorrunde und dann geht's ins Finale. Wer mitmacht, ist sich darüber im Klaren, dass wir das filmen und auf YouTube auch noch hochladen werden. Und 4 Freiwillige gerne nach vorne, nicht alle auf einmal, aber und ihr solltet volljährig sein, damit ich euch auch einfach auf YouTube hochladen kann, weil ihr das ja jetzt wisst. Haben wir Leute, die mitmachen wollen? 1, 2, 3. Du bist nicht volljährig. Du bist volljährig? Total, direkt das erste Fettnäpfchen, alles klar. War ich das so? Das sind 4. Das sind wir haben 4. Perfekt. Das war einfach. Ja, hoch mit euch. So. Es kommt kurz ein organisatorischer Part, das machen die eben. Also, ich würde sagen, ihr fangt einfach mal an, weil ich glaube, ihr wart die beiden Ersten. Und euch würde ich gerade mal da unten parken, weil ihr 2 tretet in der nächsten Runde an. Das wird spannend. Ja, wir brauchen euch hier viel näher bei uns. Da steht ja eh keiner, die wollen euch eh alle nicht sehen. So. Ihr bekommt natürlich ein Mikrofon, weil alle wollen ja hören, wie ihr euch blamiert. Sehr mutig. Erstmal ein Riesenapplaus, dass man überhaupt ich weiß nicht. Wir haben hier Jana und Christopher. Und die Eier muss man erstmal in der Hose haben, hier überhaupt zu stehen und das zu machen. Ich würde es nicht machen, sage ich ehrlich. Wie ihr seht, machen wir ein kleines Buzzer-Quiz und ihr dürft jederzeit buzzern, während wir die Frage vorlesen. Ihr auch kurz aufpassen.
Wenn ihr falsch antwortet und die Frage ist noch nicht zu Ende vorgelesen, kann der andere sich die noch vorlesen lassen. Wenn ihr eine falsche Antwort gebt, bekommt der Gegner automatisch einen Punkt. Denkt gut drüber nach, was ihr tut. Und dann würde ich sagen, ihr bekommt nochmal einen Applaus für euren Mut und dann starten wir. Du musst noch sagen, was passiert, wenn die Leute im Publikum zu laut mitraten. Stimmt, das habe ich ganz vergessen. Sollte jemand eine Antwort reinrufen, und ich höre genau, wer das war, der fährt 1 Stunde am Stück Bandit. Auf der Achse. Letzte Reihe auf der Achse. So. So, seid ihr alle bereit? Ja, wir sind bereit. Seid ihr auch bereit? Christoph und Jana? Okay. Wir starten mit Frage Nummer 1. Ihr kennt alle das Halloween Horror Festival, bei dem die Straßen und Maces voller Monster sind. Aber wie viele Monster waren es im Jahr 2025 genau? Genau, schwierig. Ich schätze 290 ungefähr. Also, das Halloween Horror Festival gibt es schon etwas länger und es hat mal mit 15 Monstern angefangen. Letztes Jahr waren es 311 Monster, die komplett im Cast des Halloween Horror Festivals waren. Wie gesagt, ihr müsst nicht sofort drücken, es gibt Antwortmöglichkeiten, aber mutig gebuzzert. Okay. Ja, das gibt einen Punkt auf der Frauenseite. Mal Applaus fürs Nichtstun. Aber das muss man sich mal vorstellen. 311 Monster komplett im Cast. Richtig, richtig, richtig krass, meiner Meinung nach. Okay, Frage Nummer 2. Jetzt gut überlegen, bevor man buzzert. Wenn wir schon beim Gruseln sind, die Dunkelachterbahn Van Helsing's Factory, unsere Lieblingsautobahn, haben wir schon gesagt, in diesem Park, vom Hersteller Gerstlauer ist ein sogenannter Bobsled Coaster. In welchem Jahr hat die Bahn eröffnet? Da wurde gebuzzert. 2011. Im gesuchten Jahr hat Dirk Nowitzki das erste Mal die NBA-Meisterschaft gewonnen. Deutschland hat offiziell den Atomausstieg bekannt gegeben und die Fußball-Weltmeisterschaft der Frauen ist nach Deutschland gekommen. Und ihr wisst es alle, es ist 2011 und damit richtig. Ja, mein Punktestand 1:1. Jana hat natürlich schon einen Abstauberpunkt gemacht. Ja? Verlass dich nicht drauf. Weiter geht's mit Frage Nummer 3. Achtung, bei der kommenden Frage, wir brauchen den genauen Namen. Vielleicht zuhören, wäre eine gute Idee. Wir feiern ja hier heute ein Riesenjubiläum, dafür sind wir ja alle hier, ne? Alle, ja, nicht nur wegen uns, wegen Moviepark. Und zur Eröffnung 1996 gab es schon einige Attraktionen hier. Unter anderem eine Achterbahn, die im heutigen Nickelodeon steht. Backyardigans Mission to Mars. Das ist schon kein einfacher Name, aber wie hieß die Achterbahn bei der Eröffnung 1996? Du möchtest lösen? Ich möchte lösen. Ah ja? Das war die Coyotes and Roadrunners Rollercoaster. Der richtige Name ist Coyotes and Roadrunners Achterbahn. So eingedeutscht ist es, das ist der Mensch! Wir haben es vorher gesagt, deswegen, da müssen wir streng sein, oder? Ich bin nämlich bei der Vorbereitung auf diese Frage genau über diesen gleichen Fallstrick gestolpert. Und das Original in Australien heißt immer noch Roadrunner Rollercoaster, aber es war wirklich Coyotes und Roadrunners Achterbahn. Stopper, du musst doch nicht zocken. Es gibt doch Antwortmöglichkeiten. Frage Nummer 4. Es steht jetzt 2:1 für Jana. Christopher, überleg dir, ob du zockst. Ja, ich überlegst warte. ja. Ich warte. Tatsächlich, Frage 4. Heute ist ja Showtime mit der großen neuen Parade. Da sind wir natürlich alle ganz gespannt drauf. Ohne das gesamte Entertainment-Team wäre das natürlich nicht möglich gewesen. Aber aus wie vielen Personen besteht denn eigentlich das Entertainment-Team? Tipp, die Charakter und das Stunt-Team gehören auch dazu. Wir haben 3 Antwortmöglichkeiten. Antwort A, 42. Antwort B, 49. Oder Antwort C, 55. Möchte jemand lösen? Jana traut sich. Ja, 49. 49? Also erstmal sind all diese Zahlen wirklich groß, beeindruckend. Trotzdem krass, wie viel Entertainment im Park inzwischen geboten wird. An allen Ecken und Enden, bei jedem Wetter ist das Entertainment-Team für euch unterwegs. Und einmal Applaus fürs Entertainment-Team vom Moviepark Germany.
Und ich glaube, 55 kleine Herzen hüpfen jetzt vor Freude, deins leider nicht. Jana hat es nochmal spannend gemacht, es steht 2:2. Damit sind wir bei der Entscheidungsfrage in eurer Vorrunde. Oh. Oh. In eurer Haut möchten wir nicht stecken, ne? Vielleicht nicht unbedingt die beliebteste Attraktion hier im Park, aber doch ein Lieferant von Anekdoten und Kindheitserinnerungen. Richtig, Time Riders. Bei dieser Simulator hat schon einige Jahre auf dem Buckel, aber wie viele es genau sind, tut bei dieser Frage nichts zur Sache. Was jedoch die Frage ist, wie heißt der Hersteller, der bei Time Riders für den Media-Content zuständig war? Einfache Frage. Richtig einfach. A. Attraction Media and Entertainment Inc. B. Blue Anchor Leisure Co. Oder C. IMA Motion. Entscheidet das Spiel, komm, Das einer ist auch traut schon sich. fast Vorsagen, ne? Wer zockt? Wer zockt? Es geht um die Wurst. Attraction Media and Entertainment Inc., Blue Anchor Leisure Co. oder IMA Motion. Trau dich. Stark. Gut, wir haben genug Fragen, wir sind ja nicht blöd. Also, wenn ihr euch nicht traut, lösen wir es natürlich auf. Ihr wisst es natürlich alle, oder? Ja. Wer weiß es? Wer weiß es? Falsch. Super, Kane. Danke, Kane, für die falsche Antwort. B ist immer noch falsch. Auch falsch. Ach was! Sehr schön. Attraction Media and Entertainment Incorporation haben den Media-Content für diese Attraktion gegenüber von uns geliefert. Hat mir vorher auch nichts gesagt, aber wir haben natürlich noch eine Frage. Wir machen die übernächste. Die haben gelauert, habe ich gerade gehört. So, wir sprachen bereits über die Movieparks Parade of Celebration. Was die Parade so besonders macht, sind unter anderem natürlich die prachtvollen Paradewagen. Wie heißt die Firma, die die Wagen gebaut hat? Ist das A. TAA Group, B. PNP Projects oder C. Kabuki? Das war Christopher. C. Ja, oh, da hat einer geraten. Und ich glaube, wir schicken Grüße nach Belgien zu Kabuki, die auch da vorne stehen und die Paradewagen gebaut haben. Und damit richtig, du bist eine Runde weiter. Vielen Dank. Ist im Finale. Danke, Jana. Aber du bekommst auch was, weil es geht keiner von euch 4 leer aus. Der 4. Platz. Platz 3. Platz 3. Charlie. Platz 3 kommt gleich. Charlie. Du bist auf Low. Wait. Ihr 2 kommt schon mal hoch. Du bekommst gleich Platz 3. Ja. Und ihr 2 seid dran. Das ist immer noch Platz 4. Es Platz gibt 3 und 1, 3. 2, 3 und 3. Ah, okay. Hier verliert niemand. Ja, du hast ja recht. Habt ihr bei den Regeln aufgepasst? Nimmst du dir ein Mikro in die Hand? Heino und Kaya haben wir jetzt auf der Bühne. Großen Applaus für Heino und Kaya. Okay. So, bist du bereit hier? Ich Wir bin müssen immer noch bereit. redaktionelle Dinge Alles gut, vornehmen. es läuft. Weiter geht's. So, das habe ich. Ich bin jetzt hier. Ich muss mich mal kurz sammeln. Seid ihr bereit? Wollt ihr einen Buzzer-Test machen? Ja, mach einen Buzzer-Test. Einmal einen Buzzer-Test. Ach, das hat funktioniert? wunderbar funktioniert. Du, Heino? Oh, das ist geil. Buzzer-Test, perfekt. Dann können wir loslegen. Nee, Moment. Können wir nicht. Die nachfolgenden Programmpunkte, Max Behring, verzögern sich um wenige Augenblicke und dann kann weiter getanzt werden. Apropos tanzen. So. Ein massives Fahrgeschäft der Firma Huss befindet sich hier im Park. Einige Menschen finden in diesem Ride Platz, wenn es über Kopf geht. Wie viele Sitzplätze hat der NYC Transformer genau? A. 30, B. 36 oder C. 40? Kaya? Ich würd auf 40 tippen. Auf 40? 40. Und es sind pro Reihe 20 und wir haben 20 Reihen, also 40 Sitzplätze beim NYC Transformer, der bereits 3 Jahre nach Parköffnung hier in den Movie Park Germany gekommen ist. Und wenn er fährt, sieht er auch noch gut aus. Bist du frei?
Haben wir frei? Haben wir frei. Super, weiter geht's. 30 war zwar die falsche Antwort auf die letzte Frage, aber so viele Jahre ist die Eröffnung dieses Parks hier schon her, was wir heute sogar und die ganze Saison feiern. Damals zur Eröffnung der Warner Brothers Movie World waren einige Prominente zu Gast. Unter denen war auch ein Supermodel. Welches? A. Cindy Crawford, B. Claudia Schiffer oder C. Heidi Klum? Ein Raunen geht durchs Publikum, aber wir haben ja 2 Kandidaten hier. Möchte jemand lösen? Es traut sich niemand. Die Frage ist zu. Was sagt ihr? Claudia Schiffer ist richtig. Unter anderem war aber auch Michael Douglas noch vor Ort, um die Eröffnung von Hollywood in Germany zu zelebrieren. Dann machen wir mal weiter mit euch beiden hier. So, keine Punkte. Es steht immer noch 1:0 für Kaya. Weiter geht's. Die beiden Hauptdarsteller Mel Gibson und Danny Glover alias Martin Riggs und Roger Murtaugh stammen aus einem Blockbuster, dem sich eine Attraktion in diesem Park mal gewidmet hat. Welche Attraktion meinen wir? A. Police Academy. Dümmer als die Polizei erlaubt. B. Lethal Weapon. 2 stahlharte Profis. Oder C. Gremlins kleine Monster. 2 Hauptdarsteller. Mel Gibson, Danny Glover. Tja. Ihr habt euch freiwillig gemeldet, also was? War Einer ich will schon zocken? mal im Park? Heino traut sich. Es gibt nur einen Film und das ist Lethal Weapon 4. Das ist Lethal Weapon 4. Lethal Weapon. Lethal Weapon. Ja, die Achterbahn vom Hersteller Intamin Amusement Rides wurde später zu Cop Car Chase. Lethal Weapon ist Lethal richtig. Weapon. Und ja, heute kennt ihr diesen Ort im Park alle als Sehr Santa gut, Heino. Monica Pier. Wow, wow, wow. Sehr gut. Weiter geht's. Deswegen habe ich es gewusst. Es steht 1:1. So, weiter geht's. Und das ist auch eine Entscheidungsfrage. Ja. Ja. Ihr macht es nicht so spannend, obwohl es spannend ist. Es geht ums Finale, hallo? Area 51 war früher bekannt als Bermuda-Dreieck und war eine Kopie aus der australischen SeaWorld. Auch das Original in Australien hat mittlerweile ein anderes Thema und ist sogar ein anderer Ride. Was für eine Attraktion und welches Thema bekommen wir in Australien zu sehen? A. Eine Wasserachterbahn mit Sturmthema. B. Ein Trackless Jeep Ride mit Dschungelthema. Oder C. Ein Omni-Mover Dark Ride als Tiefseeabenteuer. Ding, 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 ding. Keiner weiß es. Bro möchte lösen. Oh Mann. Ja, tatsächlich meinen ja viele, dass Area 51 oder auch Bermuda-Dreieck vorher in dem Warner Park in Australien stand, aber der stand in Australien in SeaWorld und das Ganze gibt es dort auch nicht mehr. Man hat die Halle stehen lassen und dort befindet sich jetzt eine Wasserachterbahn der Firma Mack Rides mit Sturmthema. Ihr beide müsst eure Hausaufgaben dringend machen. Dann müssen wir jetzt eine Stichfrage mit euch beiden machen, damit wir ja einen Gewinner fürs Finale kriegen. Die Stichfrage kommt nun. Ja. Also wer hier als erstes richtig antwortet, und es muss geantwortet werden, sonst haben wir ein Problem. Wie viele Achterbahnen hat der Moviepark? Zählen, nichts vergessen. Ich sehe schon hier überall Finger. Die Finger an 2 Händen reichen dafür. Ihr seid gerade hier. Wir zählen mit. Das Raunen wird lauter. Es wird mitgezählt. Es wird Heino, du sollst zählen, nicht Kaya angucken. Wir haben Iron Claw, Bandit, Van Helsing's Von hinten nach Factory, vorne könnte man zählen, die ja. Studio Tour, Ghost Chasers, Jimmy Neutron, Backyarding's Mission to Mars. Ich meine, ich habe 9 gezählt. 9? Das ist sehr falsch.
Es sind 7. Ganz kurz, weil sich da schon einige drüber beschwert haben. Die richtige Antwort ist natürlich 8 Achterbahnen. Es ging nicht um Counts, es ging um Achterbahnen und Uschi hat 7 gesagt vor lauter Aufregung. By the way, war das erste Mal für uns überhaupt auf einer Bühne und überhaupt irgendwas machen. Wir sind 1000 Tode gestorben. Und natürlich war das jetzt nicht alles perfekt von uns, aber es waren jetzt auch sonst nicht sehr viele Antworten, die gegeben wurden. Also 8 ist die richtige Antwort, 9 ist so oder so falsch. Und das einmal der Vollständigkeit halber an dieser Stelle. Und vielleicht hätten wir alles auch noch ein bisschen ruhiger und besser erklären sollen, aber es ist ein wenig unserer eigenen Aufregung auch zum Opfer gefallen. Oh nein! Aber sie hat sich wenigstens getraut. Genau. Applaus für den Mut, trotzdem zu buzzern. Du bekommst gleich auch noch Platz Nummer 3 und deinen Gegner rufen wir jetzt auch wieder auf die Bühne. Wo ist dein Gegner? Christopher. Wir brauchen Christopher nochmal. Mach ihn fertig. So Leute, jetzt geht's um die Wurst und ich sage euch eins, die Preise sind so geil, ich würde gerne selber hier gewinnen, aber das geht nicht. Kommst du da dran? Alles gut? Ich bin ready. Gut. Seid ihr bereit? Ihr Ja. wisst noch, wie es funktioniert. Ja. Gut. Wir haben die überall beliebte Holzachterbahn Bandit. Applaus für Bandit. Wir lieben sie doch alle. Fährt heutzutage im Idealfall mit 2 Zügen des amerikanischen Herstellers Premier Rides. Der Woody der Rollercoaster Corporation of America hatte zu Beginn jedoch Züge von welchem Hersteller? Ihr kriegt auch jetzt wieder 3 Antwortmöglichkeiten, aber Christopher zockt. Intamin. Also, es gibt vom Bandit einen Klon im amerikanischen Freizeitpark Six Flags Great America und dort fahren Züge von PTC, der Philadelphia Toboggan Coasters Firma. Artikel in Deutsch ist schwierig. Das ist wirklich richtig gut fahrbar, das müsst ihr mir glauben. Aber man hat das ganze hier Moviepark mit den Zügen von Premier Rides verschlimmbessert und es gab vorher Züge von Intamin Amusement Rides und das ist richtig. Aber er ist gerade halt gestorben. Sag doch, dass es richtig ist. Alles klar, stark. Und das sogar ohne Antwortmöglichkeiten. Da haben wir einen Richtig stark. Profi erwischt, ja. Gebt dir mal ein bisschen Mühe. Weiter geht's. Wir haben noch nicht über alle Wasserbahnen des Parks gesprochen. Die kleinste, aber auch nasseste, heißt Dora's Big River Adventure. Die künstlichen Berge, die während der Fahrt durchquert werden, sind in einem auffälligen Rosa gestaltet. Aber in welchem Jahr hat Dora's Big River Adventure eröffnet? 2006, 2008 oder 2011? 2008. Im 2008. gesuchten Jahr wurde damals der größte Teilchenbeschleuniger an den Start gebracht. Tesla hat die Revolution der E-Mobilität gestartet mit dem Roadster und der App Store von Apple ging an den Start. Und es war auch ein großes Jahr, weil wir auch in einem Filmpark sind, für Filme und Iron Man, The Dark Knight, Twilight und Wall-E sind in die Kinos gekommen. Und ihr wisst alle, das war 2008, das ist richtig. Stark, Christopher. Die Hersteller der Züge dieser Bahn haben wir bereits geklärt. Aber wie der Name damals lautete, als jetzt Bandit eröffnet hat, das gilt es noch zu beantworten. Also A. Wild Wild West, B. Ich habe nur gewartet, ob da noch Rollercoaster oder Achterbahn kam. Jetzt disst er uns. Den Seitenhieb haben wir verdient. Natürlich Wild Wild West. Ja, richtig. Will Smith war damals der Hauptdarsteller in dem Western-Film Wild Wild West, der lizenzgebend für die Achterbahn Bandit war seinerzeit. Stark. Und ja. Wir können die Fragen noch weiter stellen. Wir haben eigentlich schon einen Gewinner. Ja, aber jetzt kannst du mal zeigen, was du drauf hast. Brauche ich nicht. Ich bin schon so groß. Er hat schon Angst. Aber die Fragen sind gut, die jetzt noch kommen. Also, ich glaube, blamieren kann man sich Nein, also auf jeden Fall haben wir jetzt für dieses Quiz schon mal einen Gewinner und du gewinnst den ersten Platz. Einen großen Applaus. Christoph, Und Platz 2 auch noch mit auf der Bühne. Da kommen die Gewinne. dann kommt die Ich seh sie. Gewinne. Ich Komm seh- ruhig. Nee, die Gewinne gehen wieder. Charlene. Und weg sind sie. Nein, sie kommen Da wieder. ist sie. Die Arme, die hat gar nicht so viele Hände. Warte, ich helfe dir mal. Das ist wirklich richtig geiles Zeug da drin, das sage ich euch.
Alter, was der alles kriegt. Ja, vielen lieben Dank euch beide. Großen Applaus für die zwei, für den Mut, hier mitzumachen. Wo sind unsere beiden Platz 3 hin? Da und da. Auch das hat sich immer noch gelohnt. Ein Riesenapplaus für unsere Gewinnmaus. Charlie. Oh, süß. Mehr Liebe brauchen wir. Wir brauchen mehr Liebe in diesem Land und auf dieser ganzen Welt. Und das ist ein schönes Zeichen dafür. Applaus dafür. Charlene, wo du jetzt gerade hier stehst und wir noch Zeit haben, möchtest du mal eine Frage beantworten? Soll die mal eine Frage beantworten? Ja, dann so verschwert das raus. Nicht so was richtig Gemeines, das ist peinlich. Vom Western wieder zu Christmas. Die Main Street erstrahlt in einem wundervollen Glanz, wenn es wieder heißt Movie Parks Hollywood Christmas. Den gebührend trägt sie auch einen entsprechenden Namen. Die Main Street? Die Main Street, meint ihr? Genau. Hollywood Boulevard, USA. Oder andersrum, USA, Hollywood Boulevard. Wir haben Möglichkeiten. Christmas, USA, Christmas. Nicht vorsagen. Nein. Christmas Auf jeden Fall Boulevard, USA. Ja. Ich war gerade so, Hollywood Boulevard heißt Aber es ja das war normal. nicht schlecht, Das macht das ja war gar nicht keinen schlecht. Sinn. Wir wollten noch Manuel im Quiz haben. Ist der extra weggegangen? Der ist extra weggegangen, ne? Accessio wollte auch eine Frage beantworten. Ticketings. Wer möchte eine Frage hier einfach mal ohne Gewinn, ohne Druck, ohne irgendwas, einfach mal nach vorne kommen? Wir haben noch ein paar und die Fragen sind jetzt nicht einfach nur so geschrieben. Wir wollen euch alle ein bisschen unterhalten und wir haben noch Zeit. So, haben wir einen Kandidaten? Ach, oh, Charlene geht Freiwillige. Okay, du willst zuerst beantworten? Okay. Es wurde zwar schon viel über ehemalige Attraktionen gesprochen, aber die gehören ja nun mal auch zu der Geschichte des Movieparks. Im Western-Bereich gab es eine Attraktion, die 2007 geschlossen hat. Josie's Bathhouse. Was für eine Art Attraktion war das? Holger, soll ich Antwortmöglichkeiten machen, oder? Ja. Ein klassisches Pferdekarussell, ein Breakdance oder ein Jetski-Karussell? Ich glaube, da schaut man einen Jetski. Wenn ich mich erinnere. Es gab mal einen Jetski, aber der war im Santa Monica Pier. Wir sind in der Westernstadt. Es war richtig ein Breakdance 4 von Hus Park Attractions und der hat im Jahr 2000 eröffnet, ist 2007 geschlossen worden. Wo der jetzt ist, wissen wir nicht. Hus weiß es nicht, ihr wisst es nicht, ist einfach weg. Wenn jemand sich fragt, wo stand denn ein Breakdance im Movie Park, das war genau in der Mitte zwischen Christian Fahler Dom und Stefan Möller Arena. Ja, oder? Du? Guck mal, da sind alle hier. Okay, dann schauen wir mal, wer wirklich aufpasst und zuhört. Nachdem man in den Wagen von Van Helsings Factory eingestiegen ist, geht es vorbei an Van Helsing selbst. Welchen Satz sagt er unter anderem wirklich an dieser Stelle? Da musst du dir natürlich die Antwortmöglichkeiten anhören. A. Worauf habt ihr gewartet? Wir müssen los. Oder B. Die Vampire sind schon da. Auf geht's. Oder C. Schnappt euch eine Waffe und bringt euch in Sicherheit. Schnappt euch eine Waffe und bringt euch in Sicherheit. Wenn wir schon Gruppenarbeit machen, dann alle auf 3 den ganzen Satz. 1, 2, 3. Sehr gut. Die sind verloren. Stark. Aber das war auf jeden Fall richtig. Sehr gut. Möchtet ihr noch weiter? Wir haben noch Zeit. Oh, jetzt wird's aber Alle wollen- schwierig. Wir befinden uns ja in einem Filmpark. Natürlich haben wir hier schon immer auch echte Schauspieler verschiedene Rollen übernommen. Wie heißt der Schauspieler, der Dr. Horace Garrison Wells in Time Raiders spielt? Wie heißt der nochmal? Oh, scheiße, jetzt hab ich... Scheiße, Also wir heißt haben sie auch nicht. Antwortmöglichkeiten, das ist eine sehr schwere Frage. Ja, das ist einer von den Monty Pythons, aber ich komme Oh, das nicht ist auf den gut. Namen. Das ist sehr gut. Wir haben, also du kannst es vielleicht nach dem Ausschlussverfahren machen. Als zweiter Tipp noch, der hat auch den fast kopflosen Nick in Harry Potter gespielt. Ich weiß. Komm bloß gerade nicht auf den Namen. Naja, das schaffst du jetzt aber. Ja. A. Kevin Costner. B. John Cleese. Oder C. Hugh Laurie. John Cleese. Richtig. Sehr schön, richtig. Applaus. Stark. Okay. Wir bleiben beim Thema Schauspieler.
Es sind ja hier wirklich schon einige verrückte Sachen passiert, von denen ihr im besten Fall auch noch erfahren werdet, wenn irgendwer euch das erzählt. Wir vielleicht nicht unbedingt. Ein Schauspieler, von dem man nicht wissen sollte, dass er gerade in diesen genannten Studios dreht, in denen ja hier früher mal wirklich Filme gedreht wurden, ist einfach während der Öffnungszeit des Parks mit dem Auto in den Park gefahren, um ein paar Fotos vom Santa Monica Pier zu machen, was man halt so macht. Welcher Schauspieler war das? Da muss man gut raten können. Tom Hanks, Tom Holland oder Tom Cruise? Ich würde A sagen. Sehr stark. Kleine Side-Story noch dazu. Ich sehe ihn zwar gerade nicht, das ist nämlich gut, weil es war eine Person hier im Park dafür verantwortlich, dass das nicht passiert. Ja. Nennen wir ihn M. Brosotowitz. Nein, das ist so auffällig. Nennen wir ihn Manuel P. Die Geschichte hat er letztens auch in unserem Livestream erzählt. Also Ja. wer zugeschaut hat, hat das mitbekommen. Sehr gut. Das hätte man also wissen können. Okay, wir haben noch 2 Fragen, glaube ich. Verrückte Fakten über die Zeiten, in denen die Studios des Movieparks noch gedreht wurde, gehen nicht aus. Wir können euch nicht alle erzählen, dafür haben wir ja gar nicht genug Zeit. Aber ihr kennt sicher diese verrückten Szenen in deutschen Actionserien, in denen Autos unter Wasser brennen, in Flüsse stürzen oder Menschen von der Brücke ins Wasser springen. Für eine bestimmte Serie wurde genau diese Unterwasserszenen im Studio 4 vom Moviepark gedreht. Welche Serie war das? A. Der Clown. B. Alarm für Cobra 11. Oder C. Der letzte Bulle. Also ich rate mal Alarm für Cobra 11. Das war gut vorgesagt, sehr schön. Aber Wir haben Kandidaten für 1 Stunde Bandit auf der Achse. kleiner Funfact am Rande, bei den Kollegen aus dem Phantasialand wurde der Clown in der inzwischen abgerissenen Silbermine gedreht. Dün, dün, dün. Was wir So. alles wissen. Ich brauche jetzt hier noch eine witzige Frage. Das Thema verrückte Anekdoten nimmt kein Ende. Dazu eine wirklich absurde Geschichte. Die Holzachterbahn Bandit ist schon außergewöhnlich, kann man sagen. Haben wir ja schon öfter darüber gesprochen jetzt. Auf ihre eigene Art eben besonders. Auch besonders war etwas, was mal ein Gast auf Bandit verloren hat. Was ist denn das Verrückteste, was mal ein Gast auf Bandit verloren hat? A. Die Jungfräulichkeit. Vielleicht nicht ganz so unwahrscheinlich. B. Ein Gebiss. Man weiß nie. Oder C. Eine Unterhose. Vielleicht auch das. Es ist wirklich schwer, das sind wirklich viele verrückte Antworten. Also, Hier muss ich kurz beraten werden. Ja, okay. Ja, okay, wir würden sagen C. eine Unterhose. Wer weiß. Also nachweislich, also es könnte alles sein, da sind wir uns, glaube ich, Nee, einig. wir können nichts ausschließen. Aber nachweislich war es das Gebiss. Man weiß nur nicht, ob es eins ist, was reingesetzt wird oder ob das hätte drin bleiben sollen. Das ist nicht ganz klar. So, ich glaube, eine richtige Freizeitpark-Fun-Fact-Frage haben wir noch, weil das, ohne das geht's nicht, aber ich übergebe an. Viele haben sicher diese Speise schon mal hier gegessen und bestimmt auch gesagt, das ist mein Lieblingsessen. Und im Moviepark gibt es das auch an jeder Ecke. Pommes, jeder liebt Pommes. Aber was meint ihr? Wir haben genaue Zahlen aus dem Jahr 2019. Jerome, enttäuscht mich nicht. Wie viele Tonnen Pommes wurden im Jahr 2019 im Moviepark verkauft? 3? Wir haben Antwortmöglichkeiten. Okay. 3 ist ganz weit weg, sag ich mal so. 96, 113 oder 130? 113. 113? Also, im Gegenwert zu der Tonnage an Pommes, die 2019 im Moviepark Germany verkauft und gegessen wurden, sind das ganze 2 Sidekicks, die da vorne stehen und gefahren werden können. Der. Und ein Sidekick wiegt 65 Tonnen, das bedeutet 130 Tonnen Pommes sind hier über den Tresen gegangen. Wie viel davon habt ihr gegessen? Ja, das war's. Oh mein Gott. Ja, fertig. Ihr habt gut mitgemacht, aber danke, dass sich noch so viele hier gemeldet haben. Voll cool. Dankeschön. Und jetzt macht Max Behring wieder Action oder möchtest du noch was machen? Ja, genau. Also jetzt geht's auf jeden Fall nochmal weiter mit Max Behring. Ich sag euch nochmal einmal die Highlights, die hier heute noch auf uns warten. Die Parade, unsere offizielle Premiere, Movieparks Parade of Celebration um 20 Uhr. Die besten Plätze findet ihr entlang des Hollywood Boulevards oder hier entlang dieser Straße.
Und dann erwartet uns natürlich später auch noch das große Jubiläumsfeuerwerk. Der Soundtrack dazu wird überall im Park laufen. Das heißt, ihr könnt den eigentlich von überall gut zuschauen. Natürlich gibt es wahrscheinlich die besten Plätze auf dem Hollywood Boulevard und hier auch bis zum Nickland auf der Straße. Aber da wird es ja voll sein, deshalb keine Sorge, egal wo ihr da gerade seid, das ist ein Höhenfeuerwerk, das heißt, ihr werdet das auf jeden Fall gut sehen können. Und kurz davor lohnt es sich auf jeden Fall auch nochmal zuzuhören, denn da bekommen wir einen ikonischen Happy Birthday Song von unserer lieben Marilyn Monroe. Ja, ich hoffe, ihr hattet Spaß. Habt ihr selber noch was gelernt hier heute? Das war alles neu und überraschend, was wir aufgeschrieben haben. Wir wussten das gar nicht. Nee, hat wirklich Spaß gemacht, nochmal so ein bisschen in den Geschichtsbüchern vom Moviepark zu kramen. 30 Jahre haben... Also es gibt so viel Zeug, wir könnten eine Wochenquiz machen. Ja, ihr musstet die Fragen ja auch raussuchen, ne? Das war ja, und checken, ob das auch stimmt, was wir da gucken. Ja, vielen Dank fürs Mitmachen, vielen Dank für eure Aufmerksamkeit und viel Spaß noch und feiert 30 Jahre Moviepark und Hollywood in Germany. Ja, großen Applaus nochmal für die beiden. So, dann müssen wir noch mal einmal kurz wieder umbauen auf das DJ-Pult. Und genau, die Tische bauen wir auch einmal ab und dann geht's gleich weiter mit Max Behring. Viel Spaß! Peoples, ganz kurz noch am Schluss des Videos. Erstmal vielen Dank fürs Mitmachen, vielen Dank fürs Dasein und Bock haben, war richtig crazy und vielleicht gerne irgendwann nochmal. Die Preise habt ihr ja gar nicht gesehen, die Leute sind da voll beladen von der Bühne gegangen, nicht nur mit Monster-Rucksäcken und mit Moviepark-Beuteln und Intermin-Beuteln, das war alles auch noch prall gefüllt und vom Moviepark gab es auf jeden Fall ganz, ganz viele Goodies, die da mit reingepackt wurden. Ich packe euch ein paar Bilder hier hin. Es gab 2 Monopoly vom Moviepark, es gab eine Skyline, es gab eine Moviepark College Jacke, wir haben auch noch Sticker, Pins, Schlüsselanhänger, Beanies in Säcke gepackt, jeder hat Holy Tubs bekommen und richtig cool, checkt auf jeden Fall Fingerprint aus, verlinke ich euch unter der Videobeschreibung, der Marcel, der hat eine Plakette für den ersten Platz uns gemacht, die wir gesagt haben, wie er machen soll und das ist auf so einem, ja, auf einer Metallplatte Farbe gedruckt, aber so viel Farbe, dass sie irgendwann dreidimensional wird. Und das gibt es nur ein einziges Mal, Ride Review Moviepark Quiz, als ja, Metallschild. Und das hat der erste Platz bekommen. Hoffentlich habt ihr euch so ein bisschen gefreut und hattet ein bisschen Spaß. Und das auch nochmal dazu, dass die Leute auch was bekommen haben. Und ja, nächstes Mal machen wir es vielleicht ein bisschen wilder, damit das nicht so in so eine Competition ausartet, sondern einfach Spaß ist und bleibt. Und das auf jeden Fall noch an dieser Stelle. Vielen Dank für eure Aufmerksamkeit und das war das Ride Review Moviepark Quiz 2026 bei der 30-Jahr-Feier. Total crazy und immer noch für mich komplett surreal, dass das passiert ist. Es ist so in dieser eigenen kleinen Umgebung, wo man schneiden kann, alles entspannter als on stage live.